Wenn man 2022 hilfsbereit sein möchte. Ja. Servus. Entschuldigung. Ja? Könnten Sie bitte ein Bild von uns machen? Ja, na klar. Dankeschön. So. Okay, alle mal Cheese. Entschuldigung, ich bin Veganerin. Ja, können Sie das bitte respektieren und ein anderes Wort verwenden als Käse? Dankeschön. Okay. Dann einfach alle lächeln. Nein, was soll ich lächeln, Mann? In der heutigen Zeit gibt's für mich nichts mehr zu lächeln, Mann. Was? Okay, sorry, ich mache jetzt einmal das Bild. Kommen Sie ein bisschen weiter rein. Sie? Excuse me? Wir haben 2022. Können Sie mich bitte mit meinem Pronomen ansprechen und nicht einfach als Sie betiteln? Period. Oh mein Gott, ich wollte doch... Was hat Religion jetzt damit zu tun? Ich bin Atheist und ich fühle mich jetzt Das angegriffen. war doch nicht so gemeint. So einer So, hier, Bild ist gemacht. Danke, sehen Sie? Das geht auch ohne jemanden zu triggern. Ja, da haben Sie recht. Also, schaut mal her.